Wusstest du, dass Wombats würfelförmigen Kot machen? Kein Witz. Perfekte kleine Würfel. Der Grund ist nicht Magie, sondern ihr Darm. Der ist so geformt, dass der Kot beim Trocknen automatisch Kanten bekommt. Warum das Ganze? Damit der Kot nicht wegrollt und ihr Revier markiert bleibt. Plot-Twist: Menschen benutzen Zäune. Wombats benutzen Geometrie. Welche andere Eigenschaft sollte evolutionär optimiert werden? Schreib es in die Kommentare.